Moin und herzlich willkommen zu Teil 2 meiner Hurricane-Vlog-Reihe 2023. Lasst uns jetzt ohne Umschweife in den Freitag starten. Viel Spaß! Der Freitagmorgen startete tierisch. Wie wir den ersten Gang zu den Toilettenhäusern auf uns genommen haben, standen da zwei auf Pferden sitzende Polizistinnen und einige von den anderen Festivalbesuchern haben die beiden Pferde mit Girlanden und allem Möglichen geschmückt. Und wir haben im Laufe des Tages auch noch mehr verzierte Polizeipferde gesehen. Aber war ganz cool. Einige wurden sogar abgestreckt. Aber das habe ich leider nicht auf Kamera. Und auf dem Weg zurück habe ich nur gedacht, es gibt auch hier dieses Jahr wieder nichts, was es nicht gibt. Man kommt um die Ecke und auf einmal sieht man, wie sich eine Hüpfburg aufbläst. Und hinter der nächsten Ecke wurde das Niveau begraben. Obwohl das war eine echt coole Geschichte und eine sehr witzige Idee. Schreibt mir doch mal in die Kommentare, was ihr davon haltet. Weil ich fand den Aufwand schon beeindruckend, den die betrieben haben. Das ist, glaube ich, wieder der Rasenmähertrecker, ne? Gegen 18 Uhr machten wir uns dann auf den Weg zum Gelände, um uns die ersten Bands anzugucken, die wir auf unserer Liste hatten, die wir sehen wollten. Ich meine, wer die letzten 3 Hurricane-Vlogs aus 22 gesehen hat, weiß das ja schon, aber ich muss es auch dieses Mal wieder sagen, ich finde diese schieren Menschenmengen, die sich alle in die gleiche Richtung bewegen, einfach super beeindruckend. Werde ich wahrscheinlich in den anderen Videos auch nochmal wieder erwähnen, aber ich finde es einfach so cool, wenn so viele Menschen gemeinsam so eine schöne Zeit erleben können. Das erste Konzert, was wir uns angeguckt haben, war von den Donuts. Ich fand die Party, die sie da gemacht haben und die Stimmung richtig gut. Ich meine, wir waren ja, wie ihr seht, auch richtig dicht vor der Bühne, was auch gut war, weil sonst wären wir wahrscheinlich in einen der Circle reingeraten. Aber die seht ihr gleich auch noch, weil das war echt, ich fand es echt stark, was da alles so abging. Aber was ich euch sagen muss, es war unfassbar staubig. Also so staubig habe ich es vom letzten Jahr auch nicht in Erinnerung gehabt. Ich habe nachher auch echt gedacht, okay, du nimmst heute das Tuch gar nicht mehr aus dem Gesicht, weil selbst als wir da raus waren, einfach nur das Laufen von den Leuten hat schon so einen richtigen Staubnebel die ganze Zeit in die Luft gepustet, beziehungsweise ja, war schon, du hattest die ganze Zeit immer diesen Geruch von dem Staub in der Nase. Aber wer von euch da war, weiß sicherlich, wovon ich rede. Das war schon echt heftig. Aber das Konzert war richtig gut. Leider kann ich euch ja aus Gründen, die sich YouTube nennen, nicht so viele Konzertausschnitte ohne meine Stimme drüber zeigen. Einfach weil mein Video sonst nachher wegen Urheberrechtsverletzung gesperrt wird und das würde ich gerne vermeiden. Aber so den einen oder anderen Ausschnitt habe ich dann doch für euch. Ich habe versucht, in den Ausschnitten in erster Linie die Stimmung mit einzufangen
Ich hoffe, das ist mir einigermaßen gelungen, damit ihr ein Gefühl dafür kriegt, was da für eine Action und Party vorne im vorderen Bereich vor der Bühne war. Ich gehe mal davon aus, dass es weiter hinten ähnlich war, aber vorne bei uns, das war schon ziemlich cool. Aber ihr seht ja selbst, was da für riesen Circle sich gebildet haben. Und ehe man sich versieht, sitzt man auf der Erde und fängt an zu rudern. Und im nächsten Moment hockt man schon wieder auf der Erde und weiß, dass man gleich mit einer Menge Sand beworfen wird. Manchmal kommen sie auf der Bühne auch auf tolle Ideen. Ich habe erst überlegt, ob ich den Dude mit reinschneide oder nicht, und jetzt habe ich dann aber beim Schneiden doch gedacht, ja, wer sich so hinter jemanden stellt, der sich selbst filmt, muss damit rechnen, dass er im Internet landet. Ich hoffe, er sieht das. Das wäre richtig witzig. Wenn du das siehst und du bist dieser Typ, der sich da mit ins Bild geschmuggelt hat, dann schreib das gerne in die Kommentare. Ich würde das sehr witzig finden. Das ist so ein Ohrwurmlied. Das war gefühlt den ganzen Tag in meinem Kopf. Und jetzt schneide ich das Video und höre das in den Aufnahmen und habe schon wieder Ohrwurm von dem Lied. Oh. Aber war schon cool und war auch ziemlich gute Stimmung. Ich habe natürlich auch hiervon ein paar Ausschnitte für euch. Damit jetzt ganz viel Spaß mit vielen tanzenden Menschen. Boah, ihr seid der absolute Wahnsinn. Nach einer kleinen Pause von Musik und vor allem lauter Musik und Enge durch viele Menschen ging es dann zu, ja, schon so einem kleinen Highlight des Tages, aber auch des ganzen Wochenendes. Am Freitagabend ist nämlich Peter Fox aufgetreten und da habe ich natürlich auch den ein oder anderen kleinen Ausschnitt für euch. Viel Spaß damit! Das ganze Jahr nicht untergeht. Warte mal. Wenn du nicht wissen sehen, wie ihr abfeiert, eigentlich müssen ein paar von euch mit auf die Bühne kommen. Hurricane, wir sind vorhin rumgelaufen, haben ein paar Leute aus der Crowd mit eingeladen. Da drüben kommen sie. Wer Bock hat, bei einer unserer Shows mit dabei zu sein, kann sich immer noch bewerben. Wir spielen ja noch einige diesen Sommer. Let's go!
Irgendwann im Verlauf des Peter Fox Konzerts tauchten auf einmal hinter uns die Heißluftballons auf und sind sogar noch ein Stück weiter in unsere Richtung geflogen. Der Blick von da oben aufs Festivalgelände muss mega gewesen sein, mit diesen zigtausenden von Menschen, die alle in eine Richtung grölen und johlen und sich bewegen, und das muss schon echt cooler Anblick sein. Aber die Tonqualität da oben ist bestimmt nicht so gut wie unten vor der Bühne. Mit diesem wunderschönen Klassiker von Peter Fox ging dann sein Konzert auch zu Ende und wir hatten eine kleine Verschnaufspause vor dem nächsten Highlight. Jetzt kommt nämlich direkt im Anschluss Billy Talent für euch. Wir hatten ein bisschen Luft dazwischen und die Aufnahmen sind ja sehr duster, weil in der Zwischenzeit die Sonne untergegangen ist. Der spielt erst in 20 Minuten und es ist schon rappelvoll hier. Ich weiß gar nicht, wie viel man noch sieht, so duster wie das ist. Und natürlich habe ich auch von Billy Talent einen kleinen, aber feinen Ausschnitt des Konzertes für euch. Viel Spaß damit! Der Grund, warum wir uns wie viele andere auch relativ rechtzeitig von Billy Talent entfernt haben, ist Kraftklub. Wir wollten bei Kraftklub relativ weit nach vorne und deswegen haben wir gesagt, okay, wir gehen schon mal rüber. Wir haben nämlich auf der blauen Bühne gespielt und wir wollten uns vorher noch eine kleine Stärkung holen, die ich euch natürlich auch nicht vorenthalten möchte. Die Crepes waren ziemlich lecker, aber natürlich Festivalpreise. Ja, der mit Kinderschokolade war sehr süß. Ich bin dann eher Fraktion Zimt und Zucker. Schreibt mir doch mal in die Kommentare, womit ihr euren Crepe lieber esst. Lieber mit süß oder lieber mit Herzsaft? Bin mal gespannt, was ihr sagt. Und natürlich habe ich jetzt auch noch ein paar Ausschnitte vom Kraftklub-Konzert für euch. Viel Spaß damit. Die Stimmung war mega. Und die haben sich auch riesig gefreut, dass so viele zum letzten Konzert des Tages da waren, weil, wie gesagt, wir hatten schon nachher nach 0 Uhr, die haben, glaube ich, von 0:30 Uhr bis 2 Uhr gespielt. Also, ja, man war schon irgendwie kaputt vom Tag, aber das wollten wir uns natürlich nicht entgehen lassen. Hast du ein Handy bei, wo wir ein Foto machen? Shoutout Marie! Hurricane, machen wir jetzt noch ein Foto zusammen mit Marie. Seid ihr, wenn ihr nicht drauf wollt, könnt ihr so machen. In Ordnung, dass wir hier durchkönnen? Hey, hey, hallo, hallo, freundlich, nett, ein bisschen mehr noch, ein bisschen mehr Platz noch, ein bisschen mehr, scheiße, jetzt wurde ich richtig doll staubig. So, das reicht ungefähr. Und jetzt noch ein kleines bisschen weiter, ich hab euch doch schon Kreise bilden sehen, Leute.
Das war früher beim Soundcheck, hat sich das noch ein bisschen anders angefühlt hier. Für brennt irgendwo. Okay. Hol den Steffen, der arme Steffen, der geht vor Schütz sonst. Allgemein, weil ich mag, wie du tanzt und du tanzt ganz allein. Und ich mag, wie du dich bewegst, mag, wie du redest. Ich mag, wie du gehst und hasse, wenn du gehst. Ich hoffe, du verstehst mich. Dass ich dich mag, heißt nur, dass ich nicht weiß, wie man das anders sagt. Meine kleine Schwester macht Randale in der Stadt. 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 Aber es fällt wie gut Nachdem aus. das Konzert jetzt zu Ende war, haben wir uns mit den Massen gemeinsam Richtung Ausgang bewegt, um Richtung Wohnmobil zu laufen und dann unter die wohlverdiente, heiße, Gott sei Dank heiße, Dusche zu kommen und dann einfach nur noch ins Bett zu fallen. Auch wenn der zweite Teil etwas länger geworden ist, hoffe ich, er hat euch trotzdem gefallen. Wenn dem so ist, gebt dem Ganzen doch gerne einen Daumen hoch und wenn ihr meinen Kanal noch nicht abonniert habt und meine Inhalte euch generell interessieren und für die, die dieses Video geschaut haben, vor allem ja meine Vlogs, dann abonniert doch auch gerne meinen Kanal, würde ich mich riesig drüber freuen. Und jetzt wünsche ich euch noch einen super schönen Tag, bleibt mir gesund und bis zum nächsten Mal. Ich hoffe, ihr schaut euch auch den nächsten Teil an. Den könnt ihr jetzt hier direkt anklicken, wenn er schon draußen ist. Und ansonsten kommt er spätestens im Laufe der Woche.